Hallo, hallo! Mit dieser Ukulele kann man nicht nur Lieder spielen. Man kann auch kleine Gedichte aufsagen. Zum Beispiel dieses hier. Klopf, klopf, klopf. Klopf nur nicht auf den Kopf. Klopf auf die Ukulele drauf. Dann klemm sie dir vor den Bauch. Regen prasselt, Regen prasselt. Klingt so leise wie eine Rasse. Dann schlagen wir die Saiten an. Dann fangen wir zu singen an. Ukulele, Ukulele, spielen wir, spielen wir. Singen dazu Lieder, singen dazu Lieder. Ich mit dir und du mit mir. Tja, hättest du das gedacht? Tschüss!